Man kennt sich wie ein betagtes Ehepaar. Sage und schreibe 19 der Cracks spielten schon mal für beide Clubs, aber man kann nicht richtig miteinander. Erzrivalen eben. Er kann immer Tore schießen. Sami Kartinen, Dresdens Superfinne, 15 Treffer in 12 Spielen. Keiner schoss mehr in der ganzen Liga. Das Match keine Minute alt und schon der erste Volltreffer. Torwartfuchs Ryan McDonald gefangen im eigenen Käfig und beide Teams ziehen sofort blank. Achte Minute. Die Füchse arbeiten an der optimalen Offensivposition. Sieht fast wie eine Powerplay-Situation aus, ist es aber nicht. Die Scheibe vorm Tor und urplötzlich ist sie drin. Weißwasser führt in Dresden, weil Richard Hartmann am schnellsten reagiert und den Abpraller einnetzt. Weißwasser bleibt am Drücker, gibt im ersten Drittel deutlich das Tempo vor. Dresden hält mit Härte dagegen, betreibt erstmal Schadensbegrenzung. 0:1 nach der ersten Periode. Zweites Drittel, Dresden macht Dampf. Beide Teams jetzt am Limit, zurück, scheitert an McDonald. 35. Minute, Steingroß drischt den Puck aufs Tor. Haider auf Strauch und Tor Dresden. Denkt die Halle. Schiedsrichter Seckler aber verweigert dessen Anerkennung. Die Hand Strauchs soll den Puck ins Tor befördert haben, von uns nicht aufzulösen, diese Situation. Der Schlussabschnitt. Dresden will den Ausgleich jetzt erzwingen. Unbedingt. Zurek zieht einfach ab. Ausgleich. Eins beide. 4.400 Fans offiziell, es waren mit Sicherheit einige mehr in der völlig überfüllten Arena und die allermeisten jetzt nicht mehr einzukriegen. Die letzte Minute in diesem hochdramatischen Eishockey-Derby. Ein Kampf auf Biegen und Brechen. Dresdens Hüfner mit dem desaströsen Fehlpass, aber Weißwassers Danny Albrecht fehlt einfach die Kraft für den Knockout. Es geht in die Verlängerung, dort fällt kein Tor und ab ins Penaltyschießen. Weißwasser mit zwei Fahrkarten. Für Dresden hat Fandry schon getroffen. Und jetzt macht Kartinen die Tür zu. Was für ein Penalty, was für ein Match mit Dresden als glücklichem Gewinner in einem Spiel mit 16 gebürtigen Lausitzern auf dem Eis.